Wir sind Svenja und Basti und reisen im Van mit unserer Hündin Peppa von Kanada bis nach Feuerland. Mittlerweile sind wir in Nordargentinien auf dem Weg nach Chile. Letzte Woche wurden wir aber kurz vor der Grenze von einer gesperrten Straße aufgehalten und konnten nicht planmäßig nach Chile einreisen. Aktuell sind wir durch die Gesundheitsvorschriften für Hunde in Chile und Argentinien zeitlich nicht mehr wirklich flexibel. Wir stehen also unter enormem Zeitdruck und hoffen, dass die Straße zur Grenze bald öffnet. Guten Morgen und willkommen zu einer neuen Folge mit uns, mit Neuland Stories. Wir haben euch ja letzte Woche an der gesperrten Straße einfach so stehen lassen. Und lasst es euch gesagt sein, wir stehen immer noch hier. Es ist ein Tag später und wir haben ein, zwei Autos durchfahren sehen, sind uns aber nicht ganz so sicher, wollen es jetzt aber einfach mal ausprobieren und fahren gleich mal nochmal an die Schranke hin und sprechen mit den Beamten und gucken mal, was diese sagen. Wir sind sehr gespannt. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Wir freuen uns, dass ihr dabei seid und ja, lasst uns versuchen, nach Chile zu kommen. Hola, buen día. ¿Hasta dónde van? A la frontera de... ¿Para Chile? Sí. Para Chile, Para sí. Chile hoy no se habilita a partir de mañana. ¿A mañana? A las 8:30 de la mañana. Hoy lo que puede hacer es solo turismo interno. Hasta Punta Vaca son 60 kilómetros más o menos. Okay. Y ahí a las 5 de la tarde ya tiene que retomar, bajar, ¿viste? En las 60 kilómetros Sí, es Punta de Vaca. Punta de Vaca. Punta de Vaca pues tiene los penitentes, que todos son turísticos. So es posible de... Hasta allá puede llegar. Okay. Ich würde ja gerne sagen, wir sind durch. Wir sind auch irgendwie durch. Man kann jetzt hier quasi 60 Kilometer bis zu einem, also Punta de Vaca, das ist irgendeine touristische Sache, die man angucken kann. Genau, man darf bis zu 60 Kilometer darf man reinfahren und sich Sachen angucken und dann muss man aber heute Nachmittag um 5 spätestens muss man wieder zurück sein. Und wir dachten jetzt besser als da an der Tankstelle rumstehen, fahren wir einfach schon mal rein, gucken uns ein paar Sachen an und fahren dann heute Nachmittag wieder zurück. Und die Landschaft hier ist Phänomenal. phänomenal. Ist unglaublich schön. Das ist so abgefahren, die Strecke. Hinter diesen roten und grünen und bunten Bergen kommen einfach schneebedeckte, krasse Berge. Die Landschaft sieht richtig abgefahren aus. Es ist einfach wow. Das ist der Mount Everest. So stellt sich Basti den Mount Everest vor. Was eine Strecke. Ich freue mich schon richtig, die zweimal zu fahren. Oh, dreimal. Ja. Wir fahren zweimal.
Uns kamen gerade 2 riesige Kondore entgegengeflogen. Aber die haben sich so gut getarnt. Oh, es ist auch richtig grell mit dem Schnee. Die haben sich so gut getarnt im Schnee. Ich habe es versucht rauszukriegen, aber es ist eher ein hektisches Hin- und Hergeschwinge. Krass! Spontan 2 Kondore gesehen. In so einer spektakulären Kulisse. Hat sich jetzt schon gelohnt. Und ich freue mich jetzt schon, mit Peppi hier rauszugehen im Schnee. Und bis da jetzt. Bis da vorne hin kann man fahren und nicht weiter. Wir fahren jetzt aber wieder ein Stück zurück. Es war uns ja klar, dass wir hier nicht weiterkommen. Da vorne war ein ganz cooler Spot, wo man stehen konnte und so ein bisschen raus konnte mit Peppi. Und da fahren wir jetzt hin. Peppi, Schnee! Kalt! Peppi, Schnee! So cool! Einfach die beiden Kondore, die wir aus dem Auto gesehen haben, sind jetzt hier über uns direkt. Wahnsinnige Tiere. Die Ruta 7 auf argentinischer Seite und Ruta 60 auf chilenischer Seite treffen sich an der Grenze und verbinden die beiden Hauptstädte Buenos Aires mit Santiago de Chile. Somit eine wichtige Verbindungsstraße für jegliche Güter. Kurz vor der Grenze führt die Ruta 7 am höchsten Berg Südamerikas vorbei, weshalb sie auch eine touristische Attraktion ist, also eine viel befahrene Straße. Deshalb sind wir irgendwie dankbar für die Sperrung, diese wundervolle Strecke fast für uns alleine zu haben. Wir sind wieder zurück in dem kleinen Örtchen, haben jetzt eigentlich quasi so einen 2-3 Stunden Ausflug in die Berge gemacht, haben einfach Kondore gesehen. Ja, das ist so wirklich cool. Und ja, haben uns jetzt nochmal, wir konnten es uns nicht nehmen lassen, wenn wir hier schon noch einen Tag länger verbringen müssen,
nochmal Kuchen geholt. Und noch so eine kleine Spezialität, glaube ich, von Argentinien und auch Chile, glaube ich. Warte. Ich weiß, wie es heißt. Ich blende es unten ein. Ich lerne es noch. Afrijoles? Naja, wir zeigen es auf jeden Fall gleich nochmal. Und ja, parken jetzt wieder an der Tankstelle. Vermutlich könnte es auch schönere Plätze geben, aber da Schöner, guck dir das mal an. ja, ich meine, von der Tankstelle hat man auch einen richtig krassen Blick, die Berge. Aber ja, da bekommen wir einfach mit, wann es geöffnet wird. Und sie meinten wohl morgen früh. Jetzt war sich der Beamte gerade schon wieder nicht mehr so sicher, ob wirklich morgen früh um 8. Aber ja, da bekommen wir es einfach mit. Und da gibt es Duschen, also können wir halt noch duschen. Und ja, kein schlechter Platz. Wir sind unter Camper da auch. Ja. Wir stehen wieder hier, oder? Wir sind deutsch, wir nehmen wieder unseren Platz. Wer mehr darüber? Oh, unseren Platz gibt es nicht mehr. Ich muss eng da, oder? Und es schadet hier nichts, wenn die Sonne reinkommt und ein bisschen aufwärmt. Hatte ich eingewiesen. So langsam füllt sich der Parkplatz und die kleinen Dinger, von denen ich vorhin gesprochen habe, sind Alfajores. So runde, eigentlich Doppelkekse, gefüllt mit Leche de Dulce. Was hier, ich weiß gar nicht, wie ich das beschreiben soll. Das ist einfach nur so gezuckerte Milchcreme oder so irgendwie. Einmal mit Schokoladenüberguss und einmal mit so Kokos außenrum. Und natürlich haben wir auch Kuchen gekauft. Wir probieren jetzt aber erstmal einen für euch. Für euch. Für euch natürlich, ne? Basti muss festhalten, ich muss probieren. Ich dachte, ich darf auch essen. Ihr wollt ja sicherlich sehen, wie die von innen aussehen. Svenny macht das nur für euch, Leute. Ja. Sie opfert sich. Bringe Opfer. Es muss ganz stark sein. So sieht das aus. Keks, Füllung, Keks. Na nu, das ist ja schon abgebissen. Beim Biss ging der Akku leer. Es schmeckt so lecker. Das ist geil. Keks und in der Mitte ist diese Leche de Dulce oder sowas Creme. Ich probiere nochmal. Ja. So lecker. Oh mein Gott. Ich habe gehört, ab Argentinien und Chile nimmt man eigentlich zu auf der Reise. Ja. Wundert mich nicht. Man fährt nur noch, also viel. Gut, man macht schon eine Wanderung auch, aber hauptsächlich trinkt man Wein, isst gut und fährt viel. Und trink wieder Wein. Und trinkt dann wieder Wein. Oh, das ist so lecker, muss auch mal probieren. Na gut. Schmeckt geil, ne? Mhm. Das schmeckt richtig gut. Was ist das für eine komische? Das Vieh ist gut. Was sollen wir sagen? Mehr passiert heute auch einfach bei uns nicht. Wir haben hier so eine kleine argentinische Party neben uns. Da wird gegrillt. Ich hoffe, wir können die Takes verwenden mit der Musik im Hintergrund. Ich glaube schon. Ja, und warten einfach, bis die Straßen wieder aufgemacht werden und hoffen, dass es noch innerhalb des Rahmens ist, dass wir einreisen können mit Pet. Mal keine Straßenblockade, einfach eine Straßensperre. Ich muss mir halt doch nochmal eine Weinprobe in Mendoza machen. Wenn es sein muss. Nur für euch natürlich.
Guten Morgen. So wie es aussieht, hat sich die Schranke geöffnet. Hier war eine mega lange Autoschlange, die ging bis in das Dorf rein, wo wir den Kuchen immer geholt haben. Aber sie sind alle gerade losgefahren, das heißt, wir machen uns jetzt auch fertig. Wir haben jetzt ein bisschen den Schwung mal schon durchgelassen und ja, werden uns heute auf dem Weg Richtung Chile machen. Wir sind hier gestern schon entlang gefahren und innerhalb von einem Tag ist hier einfach der komplette Schnee weggeschmolzen, der hier bis zur Straße runterlag. Richtig crazy. Jedenfalls sind wir froh, dass wir gestern schon entlang gefahren sind, weil die Straße ist echt richtig doll befahren. Jetzt natürlich noch mehr, dadurch, dass so viele LKWs, Wohnmobile, Autos nicht weitergekommen sind. Und wir gestern eigentlich fast diese Straße komplett für uns allein hatten. Richtig cool. Und wir haben schon wieder 2 Kondore gesichtet. Also die Ruta 7 zwischen Uspallata, oh Gott, und Santiago de Chile kann mir nur empfehlen. Sind gespannt, was noch so auf uns zukommt. Keine 5 Minuten später sind wir hier im abgefahrensten Winter Wonderland. Ich glaube, so viel Schnee habe ich schon seit einer Ewigkeit nicht mehr gesehen. Wahnsinn. Es ist auch so grell. Kann gar nicht ohne Sonnenbrille rausgucken. Krass. Krass. Der größte Berg Südamerikas. Richtig. Hä? Was habe ich gesagt? Ja, der höchste. Und alles voller Schnee. So cool. Es ist so krass hell. Man kann nicht ohne Sonnenbrille. Eine famous Sonnenbrille hilft auch nicht. Oh. Doch, ein bisschen schon. Oh, es ist hell. Krass. Wir sind jetzt hier unschwer des Verkehrs erkennbar an einem Mirador ausgestiegen. Da hat so gefühlt der halbe Verkehr sich gestaut. Ja. Und man konnte jetzt hier so einen kleinen Weg hier hochgehen mit dem Ausblick auf den Aconcagua, den höchsten Berg, wie Basti gerade schon gesagt hat. Und ja, auf den Auspunkt schaffen es irgendwie relativ wenige. Hier sind nicht so viele. Die meisten machen von unten ihr Foto. Aber es ist doch ganz schön rutschig hierher. Und Aber außerdem, wenn man so wie ich das richtige Schuhwerk hat, ist es echt rutschig. Also der komplette Park auch, also das ist ein Provincial Park hier, der ist auch gesperrt wegen zu viel Schnee. Aber zum Mirador konnte man hochlaufen.
Also es muss auch einfach in den letzten 2 Tagen so viel geschneit haben. Deswegen war wahrscheinlich auch einfach alles gesperrt. Ja. Die mussten die Straße einfach räumen, aber alles andere ist Beautiful. 1 Meter hoher Schnee mindestens. Richtig schön. Und purer Sonnenschein. Ja. Wir sind nicht eingecremt. Yes. Also in den nächsten 2 Tagen gibt es rote Nasen. Kurzen Ausblick genießen und dann wieder zurück. Hunde sind nämlich auch nicht erlaubt. Peppi musste. Peppi würde hier Auto rumtoben. Ja, wahrscheinlich schon. So viel Zeit muss sein. Schöner kleiner Ausflug, um sich die Beine zu vertreten. Oder so. Boah, ich kann überhaupt nichts. Basti sagt mal ja. Kühle Füße habe ich auf jeden Fall. Ich habe ganz viel Schnee im Schuh. Ja, Ich sag euch, ein Sneaker. ist keine gute Idee. Ein Sneaker meiner Art nicht gut. Ist das beste Schuhwerk. Saug's noch mal ein. So. Demnächst sind wir wieder an der Küste und dann ist es einfach wieder mega warm. Oh, okay. Auch okay. Aber das gerade ist einfach ultra schön. Und irgendwie haben wir mit so viel Schnee und so viel Bergen nicht gerechnet, warum auch immer. Faszinierend. Ich habe damit gerechnet. Ja, klar. Hier ist jetzt die richtige Verkehrsmadness ausgebrochen. Abgefahren. Hier stauen sich in alle Richtungen die Autos und LKWs und wir standen jetzt oben schon kurz vor einem Tunnel. Kurz vor. Ja, also schon noch ein ordentliches Stück, aber Man kann schon sehen. ja, und der Tunnel ist, glaube ich, gar nicht mal so kurz und im Tunnel im Stau stehen finde ich sehr beklemmend und ist irgendwie nicht so geil, wenn die Motoren auch, glaube ich, einfach laufen. Die standen ja auch, wir haben uns ja gar nicht vorwärts bewegt. Ja, also die standen wirklich, es war echt nur so alle, keine Ahnung, 10 Minuten einen halben Meter oder so. Und wir haben vorhin da unten irgendwo einen Parkplatz gesehen. Also fahren wir jetzt erst noch mal ein Stück zurück und stellen uns auf den Parkplatz und frühstücken da zumindest erstmal. I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Die Idee, den Stau mit einem Frühstück zu überbrücken, war leider eher kontraproduktiv. In der Zeit unserer Pause hat sich der Verkehr kilometerweit gestaut und es kamen immer mehr Fahrzeuge dazu. Nicht wissend, wie sich das entwickeln wird, stellen wir uns an und schlängeln uns entlang der LKWs zur endlosen Pkw-Schlange. Denn eine weitere Nacht bei minus 14 Grad dort in der Höhe wollten wir dringlichst vermeiden. What a day! Das ist Madness. It's madness. Wir haben jetzt nochmal vor dem Tunnel ein bisschen gewartet, bis es weiterging. Und dann gab es jetzt eine extra Lane für Autos. Die haben uns mal als Auto gewertet. Ja, wir standen ja schon im Tunnel. Ja, und da gedreht. konnte man jetzt nochmal gut an den LKWs vorbeikommen, aber jetzt steht man hier auch, also in der Autoschlange. Und bisher kann ich kein Ende sehen. Und wir können sehr weit gucken. Ja, mal gespannt, ob wir noch bei Tageslicht über die Grenze kommen. Nein, Vermutlich nicht. Aber der Himmel sieht schön aus. das stimmt. Schöner Sonnenuntergang.
Die Route haben wir uns wesentlich entspannter vorgestellt, bin ich ganz ehrlich. Voll. Viel entspannter. Naja. Ich glaube, das ist wirklich Worst Case, den man für diese Strecke haben konnte. Also mit 3 Tage Straßensperrung und alles auf einmal jetzt hier durchzuquetschen. Wir nehmen es entspannt. Ich meine, wir können immer noch rechts ranfahren, Bett aufbauen. Also nee, wir müssen es auch nicht mal aufbauen, aber... Und bei minus 11 Grad schlafen. Nee, jetzt sind wir ja schon wieder tiefer. Jetzt sind es nur noch minus 5 oder so. Am Berg anfahren. Stresst dich das? Most complicated Grenzübergang seit langem. Wir haben einfach ultra viel Papierkram, mussten 3 unterschiedliche Sachen ausfüllen. Und jetzt kommt noch die letzte Kontrolle und dann sind wir hoffentlich durch. Oh, war das jetzt ein Krampf, ey. So wenig Das ist das Leute. erste Mal, dass wir eine richtig nervige... Das ist so aufwendig. Aber ich meine, hatten wir bisher noch nie. Bisher war es immer... Entspannt. Aber hier ist halt auch so arschkalt. Ja. Oh. Oh Gott. Wo geht's lang? Wo geht's lang? Leute, we made it. Ich hab's schon reingemacht. Nee, aber der sagen, nach links geht's nach Chile. Was? Aber. Oh je, oh je, oh je, oh je, oh je. Es ist jetzt 0:35 Uhr. 12:30. Wir waren jetzt knapp 1,5 Stunden nur da drin beschäftigt, Papiere zusammenzusammeln, Menschen die richtigen zu suchen. Leute zu finden. Also es geht da überhaupt nicht geregelt ab. Man muss da wirklich den Leuten auf den Füßen stehen. Es sind hunderte Leute da in dieser Halle. Vielleicht entspannter, wenn man nicht mit, keine Ahnung, 3 Tage angestauten Grenzübergängern. Ja, aber sie sind halt auch schon ausgelegt für sowas, ne? Ja. Das muss man auch sagen. Und zum Schluss waren sie nicht sicher, ob wir gefrorenen Spinat behalten dürfen, weshalb der Hund nochmal zum Durchsuchen kam. Da hat der Hund entschieden. Erfrorene Füße, erfrorene Hände, aber wir haben es geschafft und suchen uns jetzt einen Schlafplatz und wir sind in Chile! Einen wunderschönen guten Morgen. Wir haben geschlafen wie Babys. Aber nach dem langen Tag gestern war das kein Wunder. Wir haben keinen einzigen LKW gehört, obwohl hier, glaube ich, die ganze Nacht Betrieb war. Wir machen uns jetzt noch ein warmes Getränk, Kaffee und Chai. Und ich sortiere hier immer noch unsere Unterlagen. Wir haben da gestern einfach so viel Papierkram machen müssen. Das hatten wir echt schon lange nicht mehr. Ich glaube, 3 Formulare mussten wir ausfüllen. Naja, aber wir haben es geschafft. Auch noch gestern.
Und wir sind in Chile und alles ist entspannt. Oh, danke. Coffee with a view. With a view. With a view. Oh, es ist kalt. Machst du nichts, wenn du nicht in der Sonne Es bist. ist kalt, aber jetzt fahren wir, da machen die Heizung an. Und Leute, die Straße, die wir jetzt fahren, Die sieht spektakulario auf Maps aus. ja, das wird wahrscheinlich, also für nur einen ganz kurzen Moment, eine äußerst spektakuläre Straße. Deswegen haben wir auch noch hier übernachtet und sind nicht weiter runtergefahren, weil wir Ja. das unbedingt bei Tag sehen wollten. Ja, Es war sehr schade gewesen, wenn wir das... gar nicht gesehen hätten. Ja. Wobei, wenn so ganz viele Autos da im Dunkeln entlangfahren mit den Lichtern an, hätte es bestimmt auch cool ausgesehen. Aber nein, bei Tag. Jetzt machen wir es bei Tag und es wird schön. Den Schnee haben wir hinter uns gelassen. Wir sind schon einige Kilometer wieder runtergefahren und blühende Wiesen, Blumen am Straßenrand, die Weinreben, also werden so langsam grün, Obstbäume, das komplette Kontrastprogramm so auf der anderen Seite von den Anden, wo es wüste, staubig, trocken ist. Richtig crazy. Eine sehr freundliche Polizeikontrolle. Eine sehr freundliche Polizeikontrolle. Er ist sehr grimmig und mit Hand an der Pistole und dann wurde er auf einmal richtig nett und hat richtig gelacht und Scherz gemacht und uns weitergewunken. Und es wird auch so langsam wärmer. Ja. Ich habe noch meinen Vlies an. Ja, aber wir werden auch sehr hungrig. Also es wird Zeit, dass wir zum Einkaufsladen kommen. Wir haben es geschafft. Wir sind in Santiago de Chile angekommen. Wir haben jetzt hier erstmal auf einem Supermarktparkplatz geparkt, weil wir uns ehrlich gesagt im Vorhinein noch nicht so viel Gedanken gemacht haben, wie was hier in der Stadt funktioniert und müssen uns erstmal einen Plan machen. Aber das trifft sich ganz gut, weil wir müssen hier auch einkaufen. Über die Grenze zwischen Chile und Argentinien darf man ja nie frische Lebensmittel mitnehmen. Und ja,
vielen Dank, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Wir beenden diesen Vlog mal an dieser Stelle. Ja, wir freuen uns, dass ihr dabei gewesen seid auf diesem absolut grandiosen Abschnitt unserer Reise. Das waren gigantische 200 Kilometer. Liked das Video, wenn es euch gefallen hat. Das würde uns riesig freuen. Unterstützt unsere Arbeit, ist für euch absolut kostenlos und ja, supportet unten in die Kommentare neben dem Emoji der Woche, was ein Kuchen ist. Man hat nicht so viel Kuchen in diesem Video gesehen, aber stellvertretend für die kleine Leckerei, die es gab. Und ja, abonniert unseren Kanal, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Dann verpasst ihr kein Video mehr und reist mit uns bis nach Ushuaia, ans Ende der Welt. Und ja, wir sehen uns nächste Woche wieder. Danke, Ende.